Der Kampf ist nicht umsonst gekämpft. Ihr werdet treu sein, wie jemals nur Deutsche treu sein konnten. Immer wieder wird eine neue Jugend antreten. Liebe Jugend! In diese Stadt hier. Hier diese Stadt. Immer wieder antreten. Und hier der Marktplatz voller, dichter Leute, dichtstehender Leute. Und wird immer schöner sein, immer kraftvoller sein. Und wird immer gesünder sein. Ich danke auch dem Sankverein. Und wird immer mehr. Für ihre Darbietung. Hoffnung bieten den lebenden Geschlechtern auf die Zukunft. Und ich darf wohl sagen. Ich bin nicht der Fürstende. Sondern ich bin nur der Vorbereitende. Sie sind erhebend für diese Veranstaltung, die wir heute hier begehen.